Ein Gedicht für meine geliebte Edda, mein kostbares Kind. Meine Liebe zu dir, sie ist grenzenlos wie der Wind. Von Anfang an war ich immer an deiner Seite. Bei deiner Geburt erlebte ich wahre Freude. Schritte des Lebens begleitete ich gerne mit dir. Beim Laufen lernen, Fahrrad fahren und noch viel mehr. Beim ersten Tag im Kindergarten war ich dabei. Ein strahlendes Lächeln begleitete dich, ich war ganz nah. Stolz war ich an deiner Seite bei der Einschulung. Deine Talente und Fähigkeiten, sie waren in Hülle und Fülle vorhanden. In Kunst und Mathematik habe ich dich stets gefördert. Damit du dein wundervolles Potenzial entdeckst und vermehrst. Tablet, Spiel, Autobook und andere Möglichkeiten. Ich wollte dir helfen, deine Kreativität auszuleben in verschiedenen Kategorien. Videoschnitt und digitales Malen hast du von mir gelernt. Deine Talente und Fähigkeiten hast du stets erweitert und fernstudiert. Nun gehen wir gemeinsam den Weg zum Abitur. Damit du gesund, glücklich, erfolgreich und immer in Balance bist, das ist unser Pur. Ich wünsche dir alles Glück auf Erden. Meine geliebte Edda, du bist mein Stern, der mich wird immer begegnen. In unserem gemeinsamen Lernweg zum Abitur. Werden wir uns gegenseitig unterstützen, das ist doch klar. Ich werde geduldig an deiner Seite stehen. Deine Fragen beantworten und dir zur Seite gehen. Gemeinsam werden wir Herausforderungen meistern. Und uns über kleine Erfolge freuen, sie gebührend feiern. Ich werde dir Wissen und Weisheit vermitteln. Damit du deine Träume verwirklichen und Ziele erfüllen kannst, ohne zu banken und zittern. Gesundheit, Glück und Freude sollen dich begleiten. Auf deinem Lebensweg, in Zeiten der Selbstzweifel und Unsicherheiten. Mit meiner Unterstützung und Liebe im Herzen. Werde ich dich stets ermutigen und zu neuen Höhen führen, losgelöst von Schmerzen. Möge das Leben dir viele Chancen bieten. Damit du in deinen Interessen weiter wachsen und viel Neues entdecken kannst, ohne je zu ermüden. Mein größter Wunsch ist es, dass du ein erfülltes Leben führst. Indem du deine Leidenschaften liebst und deine Träume nicht beiseite schiebst. Edda, mein Herz, ich liebe dich so sehr. Du bist mein Sonnenschein, mein größter Schatz, das ist mir klar. Mit deinem strahlenden Lächeln und deiner liebenswerten Art. Hast du mein Leben bereichert, das steht außer Frage, kein Widerspruch, keine Kritik und keine Schaf. Also lass uns weiterhin gemeinsam durch das Leben gehen. In Liebe verbunden, stark und unerschütterlich, immer weiter voranschreiten, niemals stehen. Denn du, meine Tochter, bist das größte Geschenk. Und ich bin unendlich dankbar, dass ich dich als meine Edda habe. Das ist für mich das Schönste und das Wichtigste, echt. Das ist für mich das Schönste und das Wichtigste. Das ist für mich das Schönste und das Wichtigste.